Das sonnige Wetter hält an. Heute Nacht ist der Himmel frei von Wolken und man kann den Mond und die Sterne beobachten. Wer einen Blick in die Sterne wirft, sollte sich bei kühlen 5 Grad warm anziehen. Morgen früh befinden sich keine Wolken am Himmel. Die Sonne scheint ungehindert auf die Stadt. Zum Mittag kommen Wolken hinzu, die bis zum Abend die Stadt wieder verlassen haben. Die Höchsttemperatur liegt bei 8 Grad. In der Nacht fällt das Thermometer bis in den Frostbereich. Wer frostempfindliche Pflanzen im Garten stehen hat, sollte diese geschützunterstellen. Bei einem wolkenfreien Himmel bleibt es trocken. Und hier sind die weiteren Aussichten. Die Sonne dominiert auch in den nächsten Tagen das Wetter. Am Samstag kann es am Mittag vereinzelt Regenschauer geben. Der Sonntag bleibt trocken und sonnig bei maximal 9 Grad. Zum Start der nächsten Woche steigen die Temperaturen dann deutlich in den zweistelligen Bereich. Am Montag sind dann bis zu 15 Grad möglich.